5 Produkte standen zur Auswahl für den Negativpreis Mogelpackung des Jahres. Sie konnten bei der Verbraucherzentrale Hamburg abstimmen. Welches Produkt versuchte im vergangenen Jahr besonders dreist eine Preiserhöhung zu vertuschen? Zum Beispiel durch eine neue Verpackung oder indem in die alte einfach weniger reingefüllt wird. Besonders beliebt ist die Mogelei übrigens bei Süßigkeiten und Snacks. Über 20.000 Menschen haben abgestimmt und mehr als die Hälfte der Stimmen entfiel auf die Tuck Bake Rolls von Mondelez. Sie sind die Mogelpackung des Jahres 2023. Armin Fallet von der Verbraucherzentrale Hamburg. Warum ist denn Mondelez mit seinen Tuck Bake Rolls ein gerechter Gewinner dieses negativen Preises? Naja, wenn man anschaut sich, dass unterm Strich 127% rauskommen an Preiserhöhungen von einem Tag auf den anderen, dann ist es schon dreist. Und auch hier die Vorgehensweise ist natürlich besonders, das hatten wir noch nie. Mondelez hat eine alte Marke, die nicht so ausdrucksstark ist oder nicht so bekannt ist, ausgetauscht gegen eine neue Marke Tuck und hat dadurch dann weniger reingemacht und gleichzeitig wurde der Preis erhöht im Handel. Also so kommen dann die 127% zusammen. Und als i-Tüpfelchen nochmal 10 Cent in den letzten Monaten dazu, also 139%. Wahnsinn, unglaublich. Sie haben die Finalisten alle 5-mal mitgebracht. Also bei dem Eis sehe ich, da ist jetzt eins weniger drin. Aber hier zum Beispiel bei der Tafel Schokolade, die neue ist ja viel größer als die alte. Genau, zum Eis auch noch, nicht nur weniger an der Anzahl, sondern auch das einzelne Eis, das kommt noch dazu, ist geschrumpft. Also dass hier deutlich weniger wurde, 63% Preiserhöhung beim gleichen Preis. Ja, und Aldi hatte die Idee, die Packung größer zu machen oder hier länger zu machen, dafür die Schokolade dünner. Das sieht man natürlich auf den ersten Blick nicht. Und auch da kommt dann eine Preiserhöhung von bis zu 30% zusammen. Unglaublich. Nun sind das 5 Produkte, aber das sind ja keine Ausnahmen. Diese Mogelei nimmt ja eigentlich immer mehr zu sogar. Richtig, also wir hatten gerade im Windschatten der Inflation 22 und 23 enorme Zuwächse. Wir haben in diesem Jahr oder im letzten Jahr 104 Mogelpackungen gehabt. Wenn man vor der Inflation schaut, waren es 47, also mehr als doppelt so viel. Und das zeigt natürlich, wie relevant diese Masche während dieser Inflationszeit war. Nun gibt es seit 10 Jahren diesen Preis Mogelpackung des Jahres. Haben Sie denn das Gefühl, das bringt irgendetwas, dieser Kampf, den Sie da führen? Ja, es ist natürlich zum Teil frustrierend. Es gibt so jetzt ein kleines Pflänzchen. Das Umweltministerium hat so ein Eckpunktepapier rausgebracht im Verpackungsgesetz, dass Packungen mitschrumpfen müssen, wenn weniger drin ist. Das unterstützen wir, hängt aber fest in der Ressortabstimmung. Achtung, das Verkehrsministerium, FDP geführt, hat sich dagegen ausgesprochen. Das lasse ich mal so stehen. Aber das reicht sicherlich nicht aus. Wir brauchen auch eine Kennzeichnung auf den Packungen selbst. Übrigens ist es in Brasilien schon gang und gäbe. Und wir müssen prinzipiell schauen, dass es keine Luftpackung geben kann. Weil dadurch ja auch mehr Müll entsteht. Mit der Bitte um eine kurze Antwort. Was können wir Verbraucher denn machen, um uns vielleicht auch vor solchen Mogelpackungen zu schützen? Ja, das ist extrem schwierig. Die meisten Beschwerden laufen darauf hinaus, dass man zu Hause das erst merkt. Man kann natürlich auf bestimmte Hinweise auf der Packung achten, neue Rezeptur oder neue Füllmenge, aber das allein reicht nicht aus. Da brauchen wir wirklich die Politik, die hier deutliche bessere Rahmenbedingungen schafft. Wunderbar. Vielen Dank für Ihren Besuch hier im Studio. Armin Fallet von der Verbraucherzentrale Hamburg. Ja, und vielen Dank, dass Sie da ein bisschen ein Auge drauf haben.